Im heutigen Video soll es darum gehen, wie ihr ganz einfach bei Steam Zahlungsmethoden hinzufügen könnt bzw. auch eine Zahlungsmethode wieder löschen könnt. Das Ganze ist relativ einfach und zwar gehen wir dafür oben rechts einmal auf unser Profil und anschließend auf die Account-Details. So, bei den Account-Details haben wir direkt hier Shop und Einkaufsverlauf und hier haben wir den Steam-Guthaben aufladen. Dort seht ihr dann auch schon eine Zahlungsmethode, die man vorher zum Beispiel verwendet hat, in dem Fall Paypal und diese Zahlungsmethode können wir hier löschen. Um eine neue Zahlungsmethode hinzuzufügen, drücken wir hier auf Steam-Guthaben aufladen, anschließend auf den gewünschten Betrag. Wir nehmen jetzt einfach mal 5 Euro hier, ist auch egal, ich werde jetzt hier in dem Fall eh nichts aufladen und dann wählen wir jetzt die Zahlungsmethode aus, die dann gespeichert werden soll. Manche gehen nicht, manche gehen schon. Ich nehme jetzt in dem Fall Paypal und dann seht ihr hier Zahlungsinformationen speichern, um den Zahlungsvergang in Zukunft zu vereinfachen. Dort können wir dann draufdrücken und anschließend geben wir dann unsere Daten ein und dann wird das für das nächste Mal gespeichert. Ich hoffe, ich konnte euch damit weiterhelfen, falls ihr sehr gerne Like, Abo da lassen und dann wie gesagt, das war es von mir und bis zum nächsten Mal.